Ich bin Kutumi und betrachte dich voller Liebe, währenddessen ich die Worte des himmlischen Grußes zu dir spreche. Ich bin heute hier an deiner Seite, um dir zu helfen, die Tiere zu unterstützen. Denn ich bin sehr eng mit der Mutter Erde, mit den Tieren und Naturwesen verbunden. Und so lade ich dich ein, all die wundervollen Geschöpfe, die Tiere auf der Erde mit deiner Liebe zu unterstützen. Ich möchte dich dafür zu einer kleinen Reise einladen. Und zwar habe ich ein Feld der Liebe für dich aufgebaut. Und wenn du bereit bist, dann atme jetzt das Licht der Liebe ein. Und mit dem zweiten Atemzug tauchst du in das Feld ein, welches ich für heute vorbereitet habe. Dort umhüllt dich bedingungslose Liebe. Und nun gebe ich dir eine kleine Aufgabe. Nehme diesen Energiekreis, in welchen ich dich jetzt eingeladen habe, und dehne ihn so weit aus, dass alle Tiere dieser Erde darin Platz haben. Lass dir ein wenig Zeit und lade alle Tiergattungen in diesen Kreis der Liebe ein. Denke auch an die Tiere in der Erde, auf der Erde, in der Luft und im Wasser. Sobald du sicher bist, dass du alle Tiere eingeladen hast, beginne aus deinem Herzen die tiefste Liebe in diesen Kreis der Liebe einfließen zu lassen. Gebe all die Liebe, welche du verschenken möchtest, jetzt den Tieren. Kutumi hält die Energie und alles geschieht zum allerhöchsten Wohle der Tiere. Lasse dir Zeit, alles Leid wird genommen.
Wundervoll hast du gewirkt. Es hat sich sehr viel Liebe angesammelt. Sehr viel Liebe wurde übertragen. Und Heilung durfte geschehen. Heilung für all das, was nicht in Ordnung war. Und Kutumi sagt zu dir, es wäre schön, wenn du diesen Heilkreis der Liebe für die Tiere immer wieder mit deiner Liebe aufladen könntest. Und so bedanke ich Kutumi mich bei dir, dass du heute hier warst und dass durch dich diese große Heilung geschehen durfte. So trete nun aus dem Heilkreis der Liebe wieder hinaus. Denn für den Moment hast du alles getan, was wichtig war. Und wenn du wiederkommst, wird sich der Kreis erneut öffnen. Und so bedanke ich mich bei dir im Namen aller Tiere dafür, dass du so wundervoll heute gewirkt hast. Spüre meine Liebe. Spüre die Dankbarkeit der Tiere. Und so verabschiede ich mich mit dem göttlichen Gruß von allen Anaschen.